Ja, hallo zusammen. Ich bin hier gerade beim Videoschneiden und zwar ist das ein ja schon etwas älteres Video vom Januar diesen Jahres. Da war ich mit dem Siki und mit der Luna an einem See bei uns in der Nähe und haben da so ein Winter-Overnighter, also bei knackigen Temperaturen schon gemacht. Und wir haben dort megamäßig geil gekocht. Und es ist so viel Filmmaterial entstanden, dass ich mir gedacht habe, ich drehe einfach so ein kurzes Kochvideo und ein Tourenvideo. Das Kochvideo habe ich jetzt fertig, das könnt ihr euch anschauen und am Ende erkläre ich euch nochmal, worum das es bei dem Tourenvideo geht, weil wir haben nicht nur einen Overnighter gemacht, sondern noch ein bisschen was besichtigt. Aber jetzt wünsche ich euch erstmal viel Spaß beim Kochvideo. Ja, was kommen wir denn? Ja, es gibt gefüllte Paprika mit Reis. Cool. Hackfleisch, Zwiebeln. Ja, wir machen uns die Tomatensoße jetzt nicht selber, da haben wir so ein bisschen fertige Soße. Der Reis ist so Kochbeutelreis. Geht halt einfach besser. Ja. Ja. Und ein paar Gewürze, Pfeffer, Salz. Mehr brauchen wir nicht. Mehr brauchen wir nicht, fertig. Genau. So, unser Essen ist fertig. Schaut euch das an, ist das nicht geil? Gefüllte Paprika mit Reis. Sehr, sehr geil. Mahlzeit.
Ja, lecker war's. Das Essen hat richtig gut getan. Ich kann mich noch genau erinnern, dass es so eine richtig kalte, feuchte Nacht war. Und das warme Essen war wirklich, wirklich lecker. Wie ich schon am Anfang gesagt habe, haben wir ja nicht nur einen Overnighter dort gemacht, sondern der Sigi hat in der Nacht dort einen Biwaksack getestet. Da gibt es ein Video dazu, das verlinke ich euch dann mal hier oben. Und wir haben am nächsten Tag auch noch eine Erkundungstour um den See gedreht, weil bei dem See sind einige Biber zu Hause und die haben da megamäßig was geschafft. Also das war echt krass, was die da geleistet haben. Wir haben so eine Biberburg erkundet und ja, also es war relativ interessant, was wir dort gemacht haben. Und wenn es euch interessiert, dann schaut euch doch einfach das Video an. Ich verlinke es euch dann am Ende. Ich verlinke es euch am Ende vom Video dann mal, wenn es fertig ist. Dann könnt ihr euch es ja anschauen. Wenn euch das Video jetzt gefallen hat, dann lasst mir doch einfach einen Daumen nach oben da. Und wenn ihr es noch nicht gemacht habt, drückt unten mal den Abonnieren-Button und am besten die Glocke. Dann werdet ihr informiert, wenn das neue Video rauskommt und ihr verpasst kein weiteres Video mehr. Ihr dürft auch gerne mal auf Instagram vorbeischauen. Da poste ich hin und wieder mal Kurzvideos und Fotos. Und ja, dann bleibt mir nur noch zu sagen, danke fürs Reinschauen. Ich hoffe, wir sehen uns beim nächsten Video. Macht's gut. Bis dahin. Ciao.